Einen wunderschönen guten Morgen, Reisefreunde. Neuer Tag, neues Glück. Obwohl neues Glück ist vielleicht ein bisschen übertrieben. Ihr seht die dicken Wolken am Himmel. Wir haben gehofft, heute sei es besser Wetter, um euch diese fantastische Gegend hier zu zeigen. Naja, wir zeigen sie euch trotzdem, weil wir müssen weiterfahren. Wir haben keinen Strom mehr. Wir haben gestern Abend noch die Laptops aufgeladen, viel gearbeitet, gekocht und einfach das Licht brennen lassen. Nicht so viel studiert und jetzt ist die Batterie leer. Solar reicht natürlich nicht bei diesen dicken Wolken, um aufzuladen. Darum werden wir jetzt Reis ausnehmen und euch die wunderschöne Gegend hier in Tarifa zeigen. Hier hat alles angefangen. Hier haben wir uns für diese Reise entschieden. Hier ziehen wir wahrscheinlich irgendwann in unserem Leben dann mal hin. Und jetzt beginnt es zu regnen. Los geht's! Der Stellplatz hier, das ist ja eigentlich einfach ein irre langer Parkplatz. Und hier sind anscheinend Wohnmobile geduldet, jetzt im Moment im Winter. Wir kennen den Platz hier eigentlich nur vom Sommer, weil wir hier nämlich Kitesurfen gelernt haben. Und da war der Platz rappelvoll und ich glaube nicht, dass man dann hier stehen darf, dass das die Guardia Civil, also die Polizei hier von Spanien, dann toleriert. Aber im Moment scheint das kein Problem zu sein und es hat hier wirklich auch Mobile von uralt und wahrscheinlich muss man die noch, ich weiß auch nicht, ankurbeln, um anzulassen. Bis zu den modernsten und neuesten Wohnmobilen hat sie hier einfach alles. Ist natürlich schön, weil man ist hier direkt am Meer. Dahinter ist ein Pinienwald. Aber ist klar, ich meine, allein ist man hier nicht. Aber wenn man so einen Ort findet und dann auch noch mit so einer guten Unterfläche zum Parken, dann wäre es ja auch komisch, wenn man alleine wäre. Ja, und hier hat alles angefangen. Vor 1,5 Jahren haben wir hier unser allererstes Video gedreht, und zwar wie es mit uns weitergeht, weil wir ja die Weltreise gemacht haben und jetzt mit dem Europa-Reiseprojekt das nächste große Abenteuer bereitstand. Ja, mit diesem Video haben alle zu Hause, unter anderem auch unsere Arbeitgeber, davon erfahren, was genau das wir jetzt machen werden. Wir blenden jetzt mal kurz ein, wie das damals ausgesehen hat. Wir planen eine neue, große Reise. Und das ab dem nächsten Jahr. Nicht mehr um die ganze Welt, sondern durch Europa. Wir werden Europa mit einem fahrbaren Untersatz auf 4 Rädern durchreisen und dabei laufend auf unserem Blog über unsere Erlebnisse und die gewählten Routen berichten. Sieht ganz schön lustig aus, oder? So ganz flüssig haben wir damals noch nicht sprechen können. Es war wirklich unser allererstes Video und wir schauen es uns ehrlich gesagt selber nicht mehr so gerne an. Ihr habt jetzt nur Ausschnitte gesehen. Wenn ihr das ganze Video mal noch sehen wollt, dann findet ihr jetzt das hier oben. Wir wünschen viel Spaß mit unserem ersten YouTube-Video. Was diesen Ort hier für uns so speziell macht, ist einerseits diese wahnsinnig riesige Sanddüne, die sie zwar im Moment so ein bisschen am Abtragen sind, wahrscheinlich einfach, dass die Straße frei bleibt, aber vor allem auch die Sicht, weil hier sieht man nicht nur Europa. Ja, man sieht hier direkt nach Afrika, nach Marokko. Wir zeigen euch das danach noch kurz. Aber einfach die Gegend hier. Wie heißt jetzt die Düne hier? Du weißt ja, wie alle die Strände heißen. Punta Paloma, das ist der Abzweiger, dem man hier folgen muss, um zu dieser Düne zu kommen. Und wie ihr habt es gesehen vorhin bei den Bildern, man fährt hier wirklich direkt durch die Düne hindurch. Und je nachdem, wie viel Sturm das war, ist halt mal mehr oder mal weniger Sand direkt auf der Straße. Einfach ein wunderschöner Ort. Und darum haben wir damals hier auch entschieden, unser erstes YouTube-Video zu drehen. Jetzt könnt ihr das wahrscheinlich verstehen. Damals ist hier eigentlich auch die Entscheidung gefallen, dass wir nochmals eine Reise machen, oder? Ja, genau, weil eigentlich hatten wir ja zuerst im Plan, direkt nach Spanien auszuwandern, einfach weil uns die Gegend hier unten um Malaga, um Tarifa und so weiter so gut gefallen hat. Aber als wir dann wirklich so angefangen haben, konkret zu werden, haben wir gemerkt, Moment, eigentlich wollen wir gar nicht sesshaft sein. Wir wollen uns nicht irgendwo fix an einem neuen Ort ein neues Leben aufbauen, sondern wir wollen ein weiteres Mal unterwegs sein. Ja, und wir sind einfach am liebsten halt unterwegs. Obwohl, wenn wir jetzt hier sind, müssen wir schon sagen, wie ich heute Morgen schon gesagt habe, irgendwann
werden wir wahrscheinlich einmal hier hinziehen. Ich denke, das könnte gut passieren, oder? Ja, und wahrscheinlich werden wir dann das auch hier auf dieser Düne verkünden. Ja, alles Wichtige, das sagen wir euch hier auf dieser Düne. Geschlafen haben wir übrigens da unten, hier irgendwo am Strand. Genau, und sind jetzt hier raufgefahren, sind nur wenige Minuten. Wir zeigen euch noch ein paar Bilder jetzt hier von dieser Düne. Schaut das Video, unser erstes Video von YouTube, und schreibt uns eure Kommentare zu diesem ersten Video. Das würde uns mega freuen. Und ja, wir sehen uns danach dann. Geht's ins Ort, oder? Ja. Wir sehen uns dann in Tarifa selber, im kleinen Surferort wieder. Unser Lieblingscafé, das Surla, das etwas außerhalb des Zentrums liegt, tja, das hat leider im Moment geschlossen. Das macht Ferien bis im März. Schade, weil hier gibt es so leckeres Essen. Also wenn ihr in Tarifa seid und das nach dem März, schaut unbedingt mal hier vorbei. Wir suchen uns jetzt ein anderes kleines Café. Ich glaube, da unten, da brennt Licht. Da gehen wir mal schauen. Das Café hier hat geöffnet und der erste Blick auf die Karte lässt auch sehr viel versprechen. Und hat WLAN. WLAN. Und es gibt für Steffi Rührei und für mich das typische spanische Gericht Tostada mit Achete en Tomate mit einem Tomatenmus. Mega lecker. Wir lassen es uns jetzt schmecken, während draußen der Regen aufs Dach tropft. Leckeres zweites Frühstück gehackt. 9 € hat uns das Ganze gekostet. Ihr habt ja gesehen, was wir gegessen und getrunken haben. Jetzt gehen wir zurück zu Karl und dann mal schauen, was hingeht. Der Tag ist etwas anders verlaufen, als wir das geplant haben, aber ihr seht, ich bin umgeben von Leuten, vielleicht kennt ihr den einen oder die andere. Wir haben hier einmal die Nima und den Steve von Abenteuer unterwegs getroffen. Der Horst, der steht neben Karl, die können sich auch mal ein bisschen austauschen. Und daneben haben wir die Nele und den Halil von Camper Style. Wir hatten jetzt einen ganz total gemütlichen Nachmittag zusammen mit viel Hunden, mit viel Spazieren, mit viel Lachen. Vielleicht wollt ihr mal noch schnell ein bisschen über euch erzählen, wo es euch die nächsten Tage hinzieht. Klettern! El Chorro! Ja, wir sind ja unten in Andalusien. Wir fahren jetzt morgen weiter zum Klettern in die Berge. Wir werden uns wahrscheinlich gehörig den Hintern abfrieren, aber uns zieht es wieder an die Wand zum Kraxeln. Mit ihnen haben wir ja Spanien-Verbündete gefunden. Wenn das Feuer stimmt und die Leidenschaft, dann kommen auch die Leute super gut aus miteinander. Und für euch geht es bald zurück nach Deutschland, habe ich gehört. Ja, aber erst bleiben wir auch noch mal ein bisschen in Spanien, auch hier in Andalusien. Genießen die letzten Wochen jetzt noch und dann ruft die Pflicht wieder in Deutschland. Bei euch kann man ja auch im Magazin total viel nachlesen über Camping und so weiter. Wollt ihr vielleicht da noch schnell was sagen, was man bei euch erwarten kann? Ja, bei uns gibt es eine ganz bunte Mischung aus verschiedenen Themen. Wir haben ganz viele Anfängertipps in erster Linie, aber auch ein paar Reiseberichte dabei, dann Technikthemen, also alles so rund ums Camperleben einfach. Die Links findet ihr wie immer unten in der Videobeschreibung. Geht doch mal vorbei bei denen und schaut nach, ob da auch für euch Reiseziele oder sonst alles rund ums Camping, ob da was dabei ist. Wir sagen Tschüss zumindest für heute. Morgen kommt ihr noch mal mit weiter der Küste Andalusiens entlang. Tschüss! Guten Morgen. Der erste Tag ist schon wieder angebrochen. Wir haben gestern nichts mehr gemacht, als wir bei unseren Freunden Nima und Steve und Halil und Nele weggefahren sind. Da war es schon dunkel. Wir hatten keinen Strom. Ihr wisst das, gestern war der ganze Tag schlecht Wetter. Wir haben seit fast einer Woche nicht mehr entsorgt, also wir waren nicht so fleißig. Wir waren halt immer unterwegs und darum haben wir uns entschieden, auf den Campingplatz zu fahren. Der liegt nur ein bisschen oberhalb vom Strand, wo wir uns gestern mit den Freunden getroffen haben. Er kostet zwar, haltet euch ganz fest, 23 €. Dafür sind wir frisch geduscht, frisch rasiert
entsorgen danach noch alle unsere Dinge. Aber das Allergeilste an diesem Platz hier ist das, was ihr noch nicht seht. Aber ich zeige es euch jetzt. Guten Morgen aus Tarifa. Nicht schlecht, oder? Also wirklich. Wir haben das ja auch erst heute Morgen so richtig gesehen, als die Sonne aufgegangen ist. Jetzt gibt es lecker Kaffee hier an der Sonne. Es ist wunderschön Wetter, ein wunderschöner Tag. Und heute können wir euch jetzt nun endlich auch Tarifa zeigen. Die Stadt, oder besser gesagt das Städtchen, das wir euch ja schon so lange unbedingt zeigen wollten. Aber gestern hat es sich halt einfach nicht angeboten. Es hat geregnet und danach fand dann auch noch dieses wunderbare Treffen statt da am Strand. Ja, aber heute geht's nach Tarifa. Nun stehen wir also mitten in Tarifa, in diesem kleinen Städtchen in Andalusien, von dem wir euch ja schon so viel erzählt haben, vorgeschwärmt haben und auch euch gesagt haben, hier können wir uns vorstellen, hinzuziehen. Ja, wir stehen jetzt hier mitten im Örtchen, in diesen schmalen Gassen, die so ein bisschen den Ort verkörpern. Es sind nicht nur diese Gassen. Tarifa gilt als Windsurfzentrum. Costa de la Windsurf heißt das Ort. Hier geht immer ein Wind, es ist immer ein bisschen kalt. Hier treffen sich die Kitesurfer und die Windsurfer für ihre Contests. Die Wellen sind gigantisch. Wir haben hier auch schon Kitesurfen geübt. Es hat nicht ganz geklappt, aber auch das Örtchen. Es ist nicht besonders schön, es ist nicht besonders schmuck, aber es ist das Lebensgefühl, das hier herrscht. Es ist jetzt sehr, sehr schwierig im Februar das Ganze rüberzubringen. Die meisten Bars, unsere Lieblingsbars, unsere Lieblingsrestaurants, die sind alle weg. Die haben Vacaciones, die haben Urlaub, die sind Februar, März nicht da. Trotzdem gibt es für euch jetzt ein paar Bilder. Wir hoffen, wir können euch unseren Lieblingsort ein bisschen rüberbringen, was das Ort so ein bisschen ausmacht. Aber glaubt uns, im Juni, Juli und August, da steppt hier der Bär, dann ist es richtig cool. Natürlich hat auch Tarifa eine Markthalle und hier ist dann auch wirklich was los, weil Markt, das brauchen ja auch die Locals. Fisch im Überangebot. Hier sind wir ja auch am Meerwerk. Komisch, und das nicht so. Komm, wir schauen uns mal ein bisschen um. Im hinteren Teil gibt es dann alles Mögliche zu kaufen, von Fleisch über Kleider, Pflanzen. Hier gibt es auch kleine Cafés, wo man frühstücken kann oder natürlich auch ein paar Tapas. Hinter dieser Tür verbirgt sich ein wahres Paradies von einem Airbnb. Riad hört man ja eigentlich sonst zum Beispiel in Marokko und dann weiß man, wow, da gibt es eine echt geniale Unterkunft und das ist auch hier so. Auch von hier haben wir ein paar Bilder, weil hier haben wir schon mal übernachtet und es ist echt grandios. Nicht ganz günstig, aber echt, wenn ihr in Tarifa seid und eine richtig coole Unterkunft wollt. Hier mit Dachterrasse, wo man bis Marokko schauen kann. Wenn es nichts Salziges gibt, dann muss man halt was Süßes nehmen. Und so sind wir zu diesen Leckereien gekommen. Aus einer kleinen Bäckerei hier. Wir haben, glaube ich, jeden Tag bis jetzt auswärts gegessen, oder? In Spanien? Ich glaube auch. Das können wir dafür, wenn das Essen so lecker ist auswärts. Da müssen wir einfach. Das geht gar nicht anders. Wo wir hier gerade vor unserer Lieblings-Tapas-Bar stehen, kann ich euch noch sagen, dass Tarifa für uns halt einfach ausmacht, dass man hier keine großen Ketten findet. Es gibt hier keinen H&M, keinen McDonald's, keinen Starbucks oder irgendwas. Hier gibt es wirklich noch lokale, kleine Läden. Hier gibt es Handwerksmanufakturen, die Schmuck herstellen.
Es gibt kleine Ökoläden, die verschiedene Produkte aus der Region anbieten. Es ist einfach alles noch ein Stückchen kleiner und das macht halt einfach auch wirklich den Charme dieses Ortes aus. Wir sind hier am Hafen von Tarifa und hier legen die Fähren nach Marokko ab. Nach Tanger ins Zentrum hat man 35 Minuten mit der Schnellfähre. Das ist auch die ihr da sehen könnt, die Jetline. Mit der war ich vor, ich glaube, 2 Jahren mal drüben in Marokko und einfach für einen Tagestrip. Wichtig, wenn ihr das machen wollt, packt unbedingt euren Pass ein, weil Personalausweis reicht nicht mehr, wenn ihr Europa verlässt. Wer sich das alleine nicht zutraut, der kann auch hier bei diversen Anbietern 1- oder 2-Tagestouren buchen. Da kann man sogar in 2 Tagen bis in die Sahara vorfahren. Oder man kann mit dem Auto übersetzen. Kann man natürlich auch machen. Man kann auch hier in Tarifa verschiffen. Es ist ja ein bisschen bekannter, das in Algeciras zu machen, aber hier ein bisschen weiter südlich geht das natürlich auch. Haben wir hier das typische Wetter von Tarifa, der Wind weht. Wir haben euch schon gesagt, Tarifa ist bekannt als Windsurf-Paradies. Die ganzen Strände sind endlos lang, aber was wir euch noch nicht erzählt haben, ist, dass sich hier Atlantik und Mittelmeer treffen. Auf dieser Seite haben wir noch immer den Atlantik und auf der anderen Seite dieser kleinen Brücke ist bereits das Mittelmeer. Alles zusammen ist natürlich die Straße von Gibraltar und dieser Punkt hier ist schon auch so ein bisschen was Spezielles. Für uns jetzt natürlich auch, weil wir müssen dem Atlantik Tschüss sagen für den Moment. Wahrscheinlich werden wir ihn erst im Sommer wieder sehen, wenn wir dann Richtung Großbritannien hochfahren. Tarifa ist cool und wir nehmen euch jetzt noch ein Stückchen weiter mit, die Küste entlang Richtung Norden. Mal schauen, was wir da noch alles anschauen. So, und auch dieses Mal haben wir wieder ganz schön viel erlebt zusammen. Wir waren in Tarifa, dem Ort, wo unser Herz dran hängt. Ihr habt so viel Einblick bekommen. Ich hoffe, das hat euch gefallen. Für dieses Video war es das. Draußen stürmt es wie verrückt, darum beenden wir heute das Video hier drin. Für uns geht es jetzt weiter ins nächste Weiße Dorf. Das seht ihr dann im nächsten Video. Für euch gibt es jetzt aber noch einen kleinen Auftrag. Und zwar wollen wir auch in der 2. Staffel ein Frag, komm, wie fast zu machen. Stellt eure Fragen jetzt unten in die Kommentare, egal was es ist. Alle eure Fragen zur 2. Staffel, zum Reisen zu Karl, zu Spanien, zu Portugal. Zu uns. Zu uns. Einfach alle Fragen unten in die Kommentare. Dann gibt es dann in Kürze ein Frag, komm, wie fast du. Wenn euch dieses Video gefallen hat, gebt uns einen Daumen nach oben, abonniert den Kanal. Wir freuen uns, wenn ihr auch das nächste Mal wieder mit dabei seid. Es bleibt spannend. Es geht in die nächste Stadt, die uns fast noch ein bisschen mehr am Herz hängt. Da gibt es dann vielleicht sogar mehrere Videos davon. Mal schauen. Ja, danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Hasta luego und tschüss.